Aus der Mai ist gekommen von Heinrich Heine Es ist der erste Mai und ich denke deiner, du schöne Ilse. Oder soll ich dich Agnes nennen, weil dir dieser Name am besten gefällt? Ich denke deiner und ich möchte wieder zusehen, wie du leuchtend dem Berg hinabläufst. Am liebsten aber möchte ich unten im Tal stehen und dich auffangen in meine Arme. Es ist ein schöner Tag. Überall sehe ich die grüne Farbe, die Farbe der Hoffnung. Überall, wie holde Wunder, blühen hervor die Blumen und auch mein Herz will wieder blühen. Dieses Herz ist eine Blume, eine gar wunderliche. Es ist kein bescheidenes Pfeilchen, keine lachende Rose, keine reine Lilie oder sonstiges Blümchen, das mit artiger Lieblichkeit den Mädchensinn erfreut und sich hübsch vor dem hübschen Busen stecken lässt und heute welkt und morgen wieder blüht. Dieses Herz gleicht mir jener schweren, abenteuerlichen Blume aus den Wäldern Brasiliens, die, der sage nach, alle hundert Jahre nur einmal blüht. Ich erinnere mich, dass ich als Knabe eine solche Blume gesehen. Wir hörten in der Nacht einen Schuss, wie von einer Pistole. Und am folgenden Morgen erzählten mir die Nachbarskinder, dass es ihre Aloe gewesen, die mit solchem Knaller aufgeblüht sei. Sie führten mich in ihren Garten und da sah ich, zu meiner Verwunderung, dass das niedrige, harte Gewächs mit den närrisch breiten, scharf gezackten Blättern, woran man sich leicht verletzen konnte, ganz in die Höhe geschossen war und oben, wie eine goldene Krone, die herrlichste Krone, die herrlichste Blüte trug. Wir Kinder konnten nicht so hoch hinaufstehen und der alte, schmunzelnde Christian, der uns lieb hatte, baute eine hölzerne Treppe um die Blume herum und da kletterten wir hinauf wie die Katzen und schauten neugierig in den offenen Blütenkelch, woraus die gelben Strahlfäden und wildfremden Düfte mit unerhörter Pracht hervortrangen. Ja, Agnes, oft und leicht kommt dieses Herz nicht zum Blühen. Soviel ich mich erinnere, hat es nur ein einziges Mal geblüht. Und das mag schon lange her sein, gewiss schon hundert Jahre. Ich glaube, so herrlich auch damals seine Blüte sich entfaltete, so musste sie doch aus Mangel an Sonnenschein und Wärme elendlich verkümmern, wenn sie nicht gar von einem dunklen Wintersturme gewaltsam zerstört wurde. Jetzt aber regt und drängt es sich wieder in meiner Brust und... Hörst du plötzlich den Schuss? Mädchen, erschrick nicht. Ich hab mich nicht totgeschossen, sondern meine Liebe sprengt ihre Knospe und schießt empor in strahlenden Liedern, in ewigen Dütyramben, in freudigster Sangesfülle. Ist dir aber diese hohe Liebe zu hoch, Mädchen, so mach es dir bequem und besteige die hölzerne Treppe und schau von dieser hinab in mein blühendes Herz.